So, schönen guten Morgen aus Winterberg von der Firma Haas Antriebstechnik GmbH. Heute haben wir einen Opel Mokka B, unseren ersten 1,2 Liter Turbo Benziner mit 6-Gang Handschaltgetriebe MB6. Ja, wie man jetzt schon hört, das Getriebe klappert. Hatten wir so auch noch nicht. Deswegen werden wir das gleich erstmal zerlegen und dann prüfen, was da genau dran ist. Ein Kollege gibt einmal Gas. Ja, vielen Dank. Wir werden das Getriebe jetzt ausbauen und dann einmal zerlegen und dann schauen, was wir finden. So, jetzt haben wir das MB6 aus dem Mokka B zerlegt. Ja, und jetzt müssen wir mal schauen. Das ist die Eingangswelle. Das ist der erste, zweite Gang. Das ist der dritte, vierte Gang, beziehungsweise die Synchronisation davon. Und wenn wir uns das jetzt mal anschauen, ich muss die Welle mal so ein bisschen in die Luft nehmen, dann sieht man, dass der meiner Meinung oder unserer Meinung nach viel zu viel Spiel hat hier drauf. Der hat wesentlich weniger, aber dieser hat wesentlich mehr und das wird wahrscheinlich bei Temperatur noch stärker ausgeprägt sein. Ja, ansonsten sieht man hier nicht viel, aber wir vermuten, dass es an dem Synchronkörper liegt. Und das ist quasi die Gegenwelle vom Rückwärtsgang, die da eingreift. Und die hat auch ein bisschen Spiel auf der Welle. Den machen wir also zur Sicherheit auch neu, weil der Rückwärtsgang, wenn der nicht eingelegt ist, wenn man das mal hört, könnte man meinen, ja, kann auch hierher kommen. Wie schon gesagt, das ist jetzt einfach mal so eine Art Jugendforscht, was wir hier machen. Wir hatten das so noch nicht und probieren jetzt einfach mal, ob es funktioniert. Tauschen die Teile aus. Ja, und dann bauen wir es wieder ein. Und dann werden wir ja sehen, ob es funktioniert. Wie gesagt, Lagerdichtringe machen wir dann auch prophylaktisch mit neu, weil die halt auch mal hin und wieder mal Lagerschäden haben. Diese Getriebe haben wir auch schon ein paar von gemacht. Und die sind ja in diesen ganzen PSA-Fahrzeugen drin. Ist ja nicht nur der Opel Mokka, ist ja auch Citroën, Peugeot. In der ganzen Stellantis PSA-Gruppe sind diese Getriebe mittlerweile verbaut und ja, basieren auf alten PSA-Getrieben, ein bisschen modernisiert, aber leider auch nicht ganz problemlos. Das Auto hat etwas über 60 gelaufen, aber wie gesagt, wir wissen dann später mehr. Wir probieren es jetzt einfach mal aus. Ja, wenn das Getriebe wieder eingebaut ist, dann melden wir uns nochmal. So, jetzt haben wir den Opel Mokka fertig. Ja, wie man hört, es ist ein leichtes Geräusch noch zu hören, aber gut, ein mechanisches Getriebe, es dreht sich. Aber wenn wir jetzt mal Gas geben mal Gas. Ja, ist kein Vergleich zu heute Morgen. Also das richtig harte Klackern ist weg. Danke. Aber wie gesagt, ein bisschen mechanische Geräusche sind scheinbar normal bei diesem Getriebe. Mehr aber auch nicht zu sehen. Wir müssen das einfach mal beobachten, ob es so bleibt oder ob es noch mal irgendwann wiederkommt. Aber wie gesagt, war das erste Fahrzeug. Ist da ein deutlicher Unterschied zu heute Morgen. Wenn man sich das Video dann von Anfang an jetzt noch mal anguckt. Geben noch mal Gas. Ja, eindeutig leiser. Ja, gut. Wir beobachten das mal. Aber ansonsten denke ich, ist das hier erstmal geglückt. Da müsst ihr mal ein Vergleichsfahrzeug hören. Ne? Wie gesagt, diese MB6-Getriebe kennen wir auch noch nicht so gut. Das ist jetzt das erste Fahrzeug. Wir beobachten das mal und wir werden ja sicherlich bald noch den einen oder anderen machen. Und dann werden wir sicherlich noch mal genau mitteilen, wie sich das dann dort verhalten hat. Aber gegenüber dem Schaden vor dem Ausbau, also dem Geräusch, ist das hier schon eigentlich normal. Ja, dann bedanke ich mich erstmal fürs Zuschauen. Von der Firma Haas Antriebstechnik GmbH in Winterberg, Bosch Gas Service, und
Ich hoffe, ihr guckt auch beim nächsten Mal wieder rein. Macht's gut!